Okay, Freunde, jetzt sin mer in South Dakota und das mitten in der Kneipe. Und da muss ich gleich mal den Barmann finden. Aber bekanntlich schau ich mich erst mal um. Pass auf, eine Flasche. Oh Baby, lass dich nicht stören. Hey, du! Wer? Hey, Kleiner. Schönling. Kann ich dir irgendwie helfen? Ja, du bist Ich warte nur auf meinen Partner. Ja, Mann, der wartet auf sein Date. In der Stadt Ausrüstung kaufen. Ach was. Da steht der Wachmann. Ich glaub, der lässt mich nicht rein. Was für ein Equipment soll das sein? Ausrüstung eben. Geschäftsausstattung. Hey, bist du in einem dieser Social Networks? Okay, dann pass schön auf dich auf. Da steht auch einer. Wir mögen hier nämlich keine Fremden. Wie schaut denn du aus? Ach so, ein Scheißhaus. Der Brunzer Sheriff. Feuchtfröhlich. Das 25. Hope Food Festival. Schön, Sie zu sehen. Geil. Alles in Ordnung? Da hat dich vollgefressen. Wie ein Cowboy. Pass auf, was treibt denn der da? Er schaut sich den Gummiautomaten an. Der Profi. Ein Hebel. Der Hebel. Für was is denn der? Ach so. Für die Jukebox. Wie geht's? Pass auf, da hätt mer einen Schläger, gell? Ja, eh da, hä? Er qualmt da drin. Da hätt mer einen Lüftungsschacht, gell? Allerdings steht da drüben einer. Scheiße. Du, sag mal, was passiert denn da? Was soll der Mist? Was hast du hier zu suchen, Fremder? Ärger? Gleich mit Nosen gebrochen. Blödes Arschloch! Das war die zweite Nosen. Biker-Schwuchtel! Wer ist hier eine Schwuchtel? Oh Gott, jetzt raffen die schon. Die Deppen. Eine Rauferei angezettelt. Du, sag mal, Sheriff, wie schaut denn aus? Hey, wie sieht's aus? Ach so, interessiert ihn gar nicht. Ja, pass auf, der Herr Sheriff. Den könnte man doch, warte mal. Nein? Zurück! Oh. Hey Mann, den kann ich ausnocken. Scheinbar nicht. Oh Gott, jetzt läuft er davon. Ja Mann, was tu ich denn jetzt? Geh du mit. Ja, pass auf, herin is keiner, gell? Ich hoff, da kommt keiner. Pass auf, Munition, eine Flinte. Ein Beweis. Ich hab ja grad eine Verkleidung, eine gute. Jetzt is die Frage, darf ich da rausgehen, hä? Schon, oder? Geht schon. So, wie geht da zu? Oh Gott, bin ich der von mir? Oh, guck mal, da ist einer davon. Ja, pass auf, der Barmann. Gottes Willen, treffen die. Ja, Freunde, darf ich bitten. Pass auf, da steht der Sheriff. Der schaut grad zu. Verstecken? Nein. Geht da vorbei. Ja, und sag Metzen, er soll die Taser mitbringen. Außerdem Tränengas und Pfefferspray. Alles, was wehtut. Ja, ja, das dürfte noch schlimmer werden. Na gut, K.o. geschlagen. Der Barmann, is das oder wie? Hey, wie geht's? Ja, bitte auf sie raffen. Dann gehn mer. Fehlt Ihnen irgendwas? Ja, was is denn da los? Social Network. Okay, ganz ruhig. Sie wissen, schau mal das an. Ein riesiges Scheißhaus. Geräumig. Ich bin ein Opfer der Umstände. Der Kerl hat mich geschlagen. Ja, was hammer denn da? Gottes Willen. Hast du nicht mal mit meiner Schwester zusammen? Aber jetzt? Jetzt sind Sie raus, mein Freund. Pass auf, Erste Hilfe. Her damit. Chloe! Ja, dreimal darfst du raten. Ja, pass auf, der Barmann. Wie schaut denn aus da? Hey, hey, ich arbeite hier, okay? Bitte tun Sie mir nichts. Ich arbeite hier nur. Beim Friseur. Jeden Tag um Schlag 12. Hey, Kumpel, was macht das Landleben? Sind die Leute nett zu Ihnen? Gehen Sie bei Gelegenheit mal in McGarmans Waffenladen. Hab ein kleines Geschenk für Sie. Okay, Leit, das war's schon mit Hope. Sir, das wird Sie interessieren. Sogar sehr interessieren. Was? Ein Geschenk von einem alten Kontakt. Er war einige Jahre unsichtbar. Codename Birdie. Wenn ich den Codenamen Birdie hätte, würde ich auch anzwitschern. 47. Oh, verdammt. Geben Sie diesem Birdie, was er will. Finden Sie 47, egal wie. Die sind unverkäuflich. Das sind meine. Nur wenn Sie die Quittung haben. Ich könnte sie mir nehmen. Sie sehen nicht aus wie ein Dieb. Diebstahl wäre es nicht. Tja. Ich sag Ihnen was. Schießen Sie besser als ein Mädchen, verkaufe ich sie. Meinen Sie denn, Sie kriegen das hin? Das kommt ganz auf das Mädchen an. Kenny Oakley hätte keine Chance gegen meine Mimi. Mal sehen, was Sie können. Okay, Leit, jetzt sin mer im Waffenladen. Die Silverballer holen. Ja, Mann, wo sin die da? Hätt ich gemeint, die hätt ich daheim. Hey, du her. Lauter Ballermänner. Hey Mann, ich brauche hier mal Hilfe. Wie kann ich Ihnen helfen, mein Freund? Also, haben Sie auch Schrotpatronen? Die müssten hinten sein, bei der ganzen anderen Munition. Ja, da Munition, gell? Ich finde keine. Puh. Tja, wissen Sie, heute Morgen war noch was da. Im Lager ist nichts mehr, das weiß ich. Ja, pass auf, was tun mer? Was tun mer jetzt? Wettschießen? Dann hat die wohl alle auf dem Schießstand verballert. Ach, wirklich? Alle? Pass auf, da komm ich nicht rein. Und er hat den ganzen Tag geflucht wie ein räudiger Köter. Diese Großstädter haben echt keine Manieren. Nein, ich meine, ein-, zweimal fluchen, okay. Das mache ich auch. Aber ständig? Das ist einfach nur widerlich. Ja, was haben wir denn da? Hat der einen Schalldämpfer? Nee, gut. Hey, schon gehört? Lenny ist wieder da. Ach, Scheiße. Es war so schön ruhig hier ohne den Schwachkopf. Ja. Der Lenny ist da. Aber was will man machen? Ihm eine Schrotflinte in den Arsch stecken und ihm das Hirn wegblasen. Oder wir rammen ihm ein Stierhorn in seinen Ja, pass auf, jetzt schau ich mal aus. Auf den Schießstand. Pass auf, da ist er. Oh, hey, Sie Cowboy. Dann wollen Sie gegen mich antreten? Suchen Sie sich dort im Laden erstmal eine Waffe aus, die Ihnen gefällt. Sobald Sie eine gefunden haben, kommen Sie wieder her und verlieren gegen mich. Munition haben wir genug. Solange Sie bei mir sind, können Sie sich austoben. Hey, hey, bei der kann ich mich austoben. Pass auf, eine Knarre. Knarre frei Haus. Pass auf, nimm ihn da. Am besten irgendwas, was präzise ist. Was haben wir denn da? Ein Revolver. Hey, was liegt an? So, mein Schatz, jetzt Kugeln für 99 Cent, geil. Schnäppchen. Oh ja, Muni, gell? So poliert gefällst du mir. Noch mehr Muni? Her damit. Bist du eine hungrige Warze? Soll Daddy dich Sabotage. Tatsächlich. Hi. Ich würde gerne eine Waffe. Wird die besser? Acht Schuss. Ja, 10, gell? Was passiert denn da? Ja, es gibt zumindest Minuspunkte, gell? Scheiße. Hören Sie auf! Ja, gute Frau. War was? Ja, pass auf, eine Schlüsselkarte hab ich, gell, aber für was weiß ich nicht. Metallrohr. Nimm her mit. Wahrscheinlich für da hinten, ha? Aber ich glaub, da schimpft er, wenn er mich erwischt. Pass auf, ich werd einmal ballern. Am Wettbewerb teilnehmen. Ja, Zielfeuer, das haben wir grad nicht. Wenn Sie so weitermachen, Pass auf, markieren. Mache mer so. Was ist das? Der Kerl ist ein Scharfschütze, Jungs! Sie sind ein verdammt guter Schütze, mein Freund. Oh Gott, schön. Heilige Scheiße! Wo kommt der denn her? Gegen den sieht sogar Lilly alt aus. Wo haben Sie denn so schießen gelernt, Cowboy? Oh Baby, wie schaut's denn aus? Moment. 522. Sin mer besser gewesen schon, oder? Mist! Sie haben mich geschlagen. Okay, Buam, eine Silberboller hammer. Und jetzt gehn mer, oder was? Nemme mer mit. Als Andenken. Weg das. War kurz und schmerzlos, gell?